und herzlich willkommen zum Tasting Buddies. Ich bin Martin und heute stelle ich euch einen Old Botany vor. Und zwar den Navigator. Old Botany war der Sponsor der Clipper Yacht in der Saison 2013-2014. Und da haben die dann auch diesen Whisky für präsentiert. Ja, 46% Volumenalkohol, 700 Milliliter für circa 46 Euro. Ah, ich kann es genau sagen. Nein, 48,69 Euro hat er gekostet. So. Da ist er auch schon. Eine schöne Verpackung. Nicht rund, die Flasche jedoch ist rund. Das gefällt mir hier soweit ganz gut. Der Deckel, alles schön eingestanzt. Da macht das Auge einen Freudensprung. So. Ja. Er reifte in Bourbonfässern und in einem Sherryfass. Und am 1. September 2013 ist er dann präsentiert worden. So, dann will ich mal gucken, dass ich den hier aufkriege. Diese Dinger sind ja immer so, ja, entweder haut man sich die unter den Fingernagel oder die reißen ab. So ist das nun mal. So, gut. Das Nippelchen gibt es hier also jetzt nicht mehr. Da kann der Kollege dann drüber meckern, was er will. Aber es geht nicht. So. Ja, wir haben hier einen honigfarbenen Whisky. Ja, da steht alles ganz klein drauf. Matured in Selected Bourbon and Sherry Cask Distillered Scotland. Also die Flasche ist schon sehr schön. Der maritime Malt. So, nicht kältefiltriert und er ist natürlich von der Farbe. Das ist doch das, was wir lesen wollen. Und dann mal schauen, was wir hier jetzt ins Glas kriegen. Das ist schon mal ein schöner Klang. Ja, die Flasche hat Reliefs hier, alles direkt auf die Flasche gedruckt, in Schwarz, in Silber. Ja, also, ich guck mal, dann blende ich euch das hier ein. Okay. Süß, frisch. Kernobst, getrocknete Früchte. Ein bisschen vanillig. Eine leichte Salzigkeit kann ich hier, habe ich hier so in der Nase. Vom Bild her sehe ich jetzt hier nicht so viel, der geht also relativ straight runter. Das Licht ist gerade schlecht. Also er riecht süß. Aber also, na, jetzt kommt's. Da haben wir ein schönes, breit gefächertes Schlierenbild. Also er riecht schon mal ganz gut. Schreibt mal unten in die Kommentare, was ihr von Old Botany kennt, was man von denen gut empfehlen kann. Ich bin mal gespannt, was jetzt hier rauskommt. Dann könnte es auch sein, dass ich da noch mehr von mir gönne. Also er riecht wirklich jung, frisch, ja, nach mehr.
Also ich kann mir das ganz gut vorstellen, wenn man den jetzt auch noch an der Küste trinkt, dann kommt das richtig gut. Ja, nicht lang schnacken, Kopf in den Nacken, ne? Cheers! Er sieht jetzt nicht so aus, aber er ist tatsächlich recht vollmundig. Er hat einen vollen Körper. Honig, Orange, Kakao im Wechselspiel. Kakao hinten raus. Sehr angenehm. Mit einer leichten Salzigkeit. Der Abgang ist mild, aber lang. Mhm. Es ist kein schwerer Whisky. Er ist wirklich einer der leichten Sorte. 46% Volumenalkohol sind angemessen. Das ist sehr okay und weder zu wenig noch zu viel. Ich bin ja sonst eher so ein Fassstärke-Freund, aber 46% ist hier durchaus angebracht. Man muss nicht verdünnen, kann natürlich verdünnen, wer es möchte. Da gibt es genügend unter euch, die das gerne machen. Ist auch total legitim. Jeder, wie er möchte. Also jung und erfrischend, und das ist definitiv ein Whisky, den ich mit meinem Tasting jetzt nicht als erstes nehmen würde. Das wäre so Nummer 2 oder 3. Weil der ja ist schon von der Textur mit dem Salz so speziell, dass er zum Einstieg jetzt nicht geeignet wäre, meines Erachtens. Aber ich lasse mich da gerne eines Besseren belehren. An welche Stelle von, sagen wir mal, 6 Whiskys würdet ihr diesen Whisky bei einem Tasting bevorzugen? Schreibt es auch in den Kommentaren. Mhm. Ja, ich bin froh, dass ich mir den gekauft habe. Eher durch Zufall als bewusst. Ist ein schöner Whisky, den kann man auch Anfängern durchaus empfehlen. Und ja, ich trinke jetzt noch aus. Wünsche euch noch einen schönen Restsamstag. Und wenn euch das kleine, aber feine Video hier gefallen hat, dann lasst ein Like da, abonniert den Kanal und aktiviert die Glocke, dann verpasst ihr keins mehr der Videos, die jeden Samstag um 14 Uhr in etwa, 14:15 erscheinen. Und dann sehen wir uns nächsten Samstag wieder. In diesem Sinne, Cheers und Tschüss.